When I think about Atlantic forests, I think about biodiversity, I think about plants and animals, and I think about the families in the rural areas. Here, the yerba mate is a native tree that grows in the Atlantic forest. It's part of the biodiversity. We have the jaguar, that is the biggest predator in the Atlantic forest and in the whole continent. Atlantic forest is the home of very special and very important plants and animals, and we have to preserve this home for the future generations. And we are losing the Atlantic forest in a very rapid rhythm. The rainforest is cutting down in Paraguay because the agriculture expansion. Agriculture in Paraguay replaced rainforest by crops. This is the main cause of forest loss in Paraguay. "30 years ago, all this landscape was covered by native forest, 100% native forest. Now, the landscape is dominated by soy fields, and there are some patches of native forest in the back. Almost 100% of the soy produced in Paraguay is for export. Paraguay exports soy to Europe, to Germany, to Netherlands, to China, to United States, all over the world. Consumers in Germany, they are connected with the production in Paraguay. In the German market, soy imports are related to feed industry, to feed animals. Consumers have to be conscious about that if they consume more meat, they will consume more deforestation. This kind of landscape, for me, is a challenge. It's a challenge to recover the native forest in this region in order to protect our natural resources. Nature has the capacity to recover itself, but needs our help. Our help working with communities in order to use native trees to recover the environment in the landscape. Mit dem Anbau von Mate geht es uns sehr gut, denn wir bewirtschaften so unser eigenes Land. Es lohnt sich, denn wir können bei den Matebäumen auch andere Sachen anpflanzen. Wir sind zur Mehrheit Frauen und können auf den Plantagen arbeiten. Und es gefällt uns sehr gut, weil wir viele Bäume pflanzen und auch viele andere Dinge, wie Obstbäume. Mate anzupflanzen ist wichtig, denn man erntet nie den ganzen Baum, nur ein paar Blätter und lässt den Rest für das nächste Mal zurück. So werden die Matebäume bei uns 80 bis manchmal 100 Jahre alt. Deswegen sagen wir, der Matebaum ist sehr wichtig. Zum einen zum Verkaufen und zum anderen für die Umwelt. Das Projekt hat uns stark verändert. Es hat sozusagen unser ganzes Leben verändert. Früher schätzten wir den Baum nicht so sehr, weil wir dachten, es gibt eine Menge. Ich erinnere mich, dass wir früher, als meine Großeltern noch lebten, 200 hatten und jeden Tag wurden es weniger. Dank des WWF, der uns unterstützt hat, konnten wir unser eigenes Wäldchen schaffen. Wir pflanzten viele Bäume und so bringen wir wieder die Zeit zurück, in der wir viele Bäume in der Siedlung hatten.
Ich züchte Hühner und Schweine. Ich verkaufe Hühner, ich verkaufe Schweine und ich verkaufe Eier. So wirtschafte ich mit meinem Hof. So kann ich Lebensmittel für die Enkelkinder kaufen. Aber es gibt ein Problem. Wenn jemand krank ist, dafür gibt es nicht genug Geld. Dann mache ich die Medikamente für sie, denn man braucht Geld für den Arzt. The small farmers here in Paraguay, they are in a very poor condition. They are the poorest of the poorest because 30% of the population in Paraguay is below the poverty line, but concentrate in rural families. Wenn wir immer weiter arbeiten, leben wir gut. Wenn wir uns hinsetzen, wenn wir nichts tun, können wir nicht leben. Wir müssen es versuchen, wir müssen arbeiten und wir müssen kämpfen. Viele Menschen hier verpachten ihr Land. Sein Land zu verpachten und die Sojabohnen anzupflanzen, das halte ich nicht für gut. Man bekommt so zwar Geld, aber das Geld bleibt nicht. Im nächsten Augenblick ist es weg. Wenn man aber auf dem Hof Maniok pflanzt und andere Nahrungsmittel anpflanzt, hat man das ganze Jahr was zu essen. Die Wahrheit ist, dass sich sehr viel verändert hat. Denn vorher hatten wir keine Matebäume. Wir hatten keinen Gemüsegarten. Vieles hatten wir nicht. Und jetzt geht es uns finanziell gut. Den Großmüttern geht es viel besser. Sie arbeiten nicht mehr so viel wie früher. Es ist also gut, dass der WWF uns so viel beigebracht hat. Und auch die Ausbildung, die er uns jeden Tag gibt. Denn niemand hat sein Wissen aus der Kinderstube. Jeden Tag denken wir daran. 1000 Dank. For the future, we expect that this kind of combination of yerba mate with native trees will be an answer to recover the balance we lost in the environment. This kind of model could be the answer to fight the poverty in the rural areas. This plantation is not a common one. This plantation is a combination of the native tree of the yerba mate here and other varieties of native trees in order to create like a ecological garden. The Mate Project already established more than 200 hectares of agroforestry system combining native trees with the yerba mate. This is a very big achievement, taking in account that we are working with 230 families. It means that every family contributes to this goal. Ich wünsche mir, dass unsere Produkte viel mehr Abnehmer finden, so dass wir noch mehr Matebäume mit einheimischen Bäumen pflanzen können. So schlagen wir 2 Fliegen mit einer Klappe. Wir haben den wirtschaftlichen Aspekt, wenn wir verkaufen, und wir kümmern uns gleichzeitig um die Umwelt. I like the aspect to work with people, to work with families. This is the key aspect of the Mate Project because families means the future for this region. And families really want to preserve the Atlantic forest and the natural values. Auf dem Land gefällt es mir sehr gut. Am meisten mag ich die Maniokfelder und den Mais. Das Leben auf dem Land kann man immer wieder neu erleben. Wenn du aufs Feld gehst und du dein ganzes Land siehst, dann ist es einfach ein wunderschöner Anblick.
We overcome all our expectations. We are so happy with the outcomes of the project. We are creating the edible powder of yerba mate. We are creating the tea, jointly creating new products from nature with the community.